Oh, ich wollte übrigens noch mal zeigen, habe ich letztes Mal vergessen. Man kann sich tatsächlich für jedes Spiel, habt ihr auch noch nicht gesehen, Slime auswählen. Ich habe schon einmal das gespielt. Ja, ich wollte schon was sagen. Fürs dritte habe ich jetzt Katzen-Slime. Okay, dann lass losgehen. Hier haben wir das letzte Mal aufgehört. Süß. Katz. Da hat tatsächlich eine Nachricht. Habe ich die geguckt? Nein. Käse. Ihr könnt jetzt noch mal lesen, wenn ihr wollt. Das Video stoppen, wenn ihr es lesen wollt. Okay. Los geht's. Ich hatte noch den Felsler mit dem Phosphor. Lass mal gucken, was wir hier haben. Also ich weiß es ja schon, aber Wassertank, Jetpack, Herzmodul, Energiemodul, Tankhaus, Booster. Klingt gut, aber alle kosten 350. Blöde Abzockerei. Was ist denn das hier? Reitetausch, also offline? Ich dachte, ich hätte für das Internet bezahlt. Ich hatte doch letztens die Internetrechnung bekommen. Betrüger. Ja, wenigstens waren sie richtig damit, dass sie mir ein Haus geben, worauf ich klettern kann. Cool. Und was ist mit dem Markt passiert? Ernsthaft? Pickerplot gibt jetzt weniger Geld? Felsplot auch? Katzenplot auch? Goldplot auch, obwohl ich gar keinen Goldplot verkauft habe? Was ist das hier? Ah, das ist der Slime-Pedia. Egal. Und das? Keine Ahnung, es dreht sich. Ich kann nicht weiter was sagen, weil ich glaube, sonst werde ich nicht. Da doch sehr viele pinke Schleims hier. Bam. Käufer, aber nur mit Schleims. Oh, da! Ein Küken. Noch eins. Nee, ich glaube, das ist mal ausgespielt. Nee, frisst das. Ich fertig mal. Friedlich, wie es ins Wasser fällt. Okay. Ich erinnere mich nicht an den Baum da. Wow, du bist groß. Ich rette dich. Ich auch nicht kann. Zwei gekommen.
ich erstmal die Idee, meine Feldslimes mit dem Phosphorplot zu vermischen und damit eine neue Slime zu kreieren. Oh, ein Geschenk. Okay, 3, 2, 1. Oh, was bist denn du? Du siehst ja süß aus. Party-Gordo-Ornament. Ich hol dich gleich ab. Ich muss noch... Warte. Vergiss es nicht. Ich hol dich noch gleich ab. Ich hab's kaputt gemacht. Haha. Wirklich funktioniert das, weil es einfach so abnimmt. Könnte ich euch jetzt Sicherheitsfragen zuschauen? Wo wollen wir das Ornament hinmachen? Wollen wir das... Also ihr könnt ein paar Positionen schreiben, vielleicht zum Plotmarkt, zum Haus, zu den Schleims. Einfach in die Kommentare schreiben, wenn ihr sowas kennt. In die Kommentare. Aber mindestens etwas Geld. Hallo. Hallo, seid ihr glücklich? Ja, seid ihr. Hier etwas zu essen. Okay. 22. Hier müssen wir hochkochen. Was ist denn überhaupt? Oh, ich habe eine Nachricht bekommen. Was ist überhaupt am besten, am liebsten Meat Slimes? Stein. Wo ist denn Stein? Oder Meat Slime. Ich mag am meisten Meat Slime. Ihr seid jetzt echt ganz sicher. Was ist denn hier drin? Hast du was zu sagen? Wie schon davor gesagt, ihr könnt das Video stoppen, um es durchzulesen. Ich kenne die Nachricht nämlich schon. Wow, ein Totenkopf. Wovor soll ich denn Angst haben? Oh Gott! Warum habt ihr so ein großes Gesicht, Junge? Oh Gott! Jedes Slimes im Welt. Warum ist die von hier? Also warum? Was brauche ich denn hier? Slime-Schlüssel. Okay, jetzt vorsichtig sein. Oh nein! Nein, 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 lass mich in Ruhe. Wie bist du hierher gekommen? Aber ich glaube, das mag ich nämlich mit. Nicht. Aua! Das war nicht sehr nett. Ui! Hallo. Hallo.
oder? Ach, das ist ja alles kompliziert. Wie schon gesagt, bla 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 bla, ihr wisst es schon. Nein! Lass meine Karotten in Ruhe! Hallo? Kann ich hier weitergehen? Ich glaube nicht. Das ist überhaupt nicht gefährlich. Oh Gott, eine riesige Katze. Alle Meatscott und Nahrungsfleisch. Oh, sehr süß. Hier was? Vaterbär. Lecker. Köstlich süßes Wollte vom Tisch. Solche Ironie kenne ich von Slime Rancher. Nicht Ironie, solche Witze. Entschuldigung. Ironie ist was anderes. Ah, was ist denn das da? Schatzkapsel mit einer 7 drauf. Okay. Ist aber eine gerade wer mit nach Hause? Ich kann nicht noch was anderes. Was essen übrigens? Phosphor. Faderbeere. Yes! Und da finde ich sie auch gerade, wenn ich sie brauche. Wie nützlich. Lass erstmal den Export jetzt verkaufen. Danach kann ich mir all diese Früchte holen, die tatsächlich gerade alle gewachsen sind. Damit kann ich meine Katze das füttern. Hi. Aha, beide Treffer. Auch wenn es so aussah, als hätte ich gerne nicht getroffen. Was brauche ich überhaupt für? Also ich brauche für die Phosphor-Slimes, weil sie am Tag nicht überleben können, brauche ich hohe Wände, ein Fangnetz, hohe Wände und Fangnetz, damit sie es schwerer haben rauszuspringen und sie nicht rausfliegen können. Und ich brauche ein Sonnenschild, damit sie nicht sterben. Das sind 850. 1100. Nee. 1200. Plus 250 vom normalen. 1204. 1000. Warte mal, ich muss wieder meine Batterie übergehen. Also, gegen 250. Sonnenschild 425. Aber, also 850. Hier beide. $1200 und 1450. Ja, so viel Geld. Ist ja toll, wenn du es farben willst. 1450. Schwein. Ich
muss gucken. Ich werfe mal eine Früchte da rein, wenn ich kann. Die Quaderwärme halte ich. Das ist ja eine gute Nahrungsquelle für meine Slimes. Meine Karotten. Da. 16. Die hier noch. Genau. Die kann ich jetzt alle mal meinen Slimes reinwerfen. Dann werde ich ordentlich. Fortschritte. Willkommen zur weite Tauschbörse. Ich schlage mal vor, ihr könnt das und das machen, damit ihr euch alles durchlesen kann. Nicht falsch, was da steht. Okay, das heißt, ich kann das hier. Hi, Dora West. Was willst du? Ein Kokonkel, 4 von den Felsschleims und ein Queensbrot. Einfach, daran zu denken, dass die Schleims ablesen. Die quasi das direkt vorstellen. Ich habe dafür 15 Minuten. Du bist großzügig. Wissen Sie das? Das ist easy. Kokonkel. Ja, es tut mir leid. Du musst aber jetzt leider vertauscht werden. Die Felsschleims, die kann ich jetzt auch. Blöde Shift-Taste. Die Felsschleims. Ich brauche ein Felsschleim und ein Plot von einem Blitzschleim.
nämlich von mir eine beliebte Technik. So lange schlafen bis so oft schlafen, da ich ja nicht so oft verkaufe, gehen die Preise höher. Ihr wisst schon, was ich davor mal gesagt habe. Jetzt schauen wir doch einen Tag. Ich glaube, jetzt sollen die Preise gestiegen sein. Käse, ein kleiner Kaktus. Ah, Sprinterstiefel. Und nach meinem Bericht. Aber ich will Lost, also will ich Geld und Geld kriege ich nicht. Das heißt, ich muss mir jetzt was was ich noch als Ende hier machen ist, dass ich hier einfach. 8 Fels und 12 Katzen. So, noch der eine Katzensnap. Oder ist der weg? Ja, der ist nicht. 350 kann ich schon mal die Wendung. Das würde dir helfen. Da habe ich sogar schon 400. Das speichern wir aus Frankens. Hier kann man Fels ab.
rechten Ecke vom Bildschirm, ich meine, also in der rechten Ecke sieht man, wenn ich euch was zeige, welche Sache das ist. Und in der linken Ecke des Bildschirms sieht man, welcher Tag und wie spät es ist. Und welcher Zeitpunkt von der Sonne steht. Gerade steht sie ganz oben, da geht's runter, dann geht's rot und bla bla bla. Lass mal die Slimes abwerfen. Hühner. Ist es sehr viel Brot? Wenn ich das einfach verkaufe, dann kann ich hiervon. Genau. Oh, hier haben wir alles. Ja, okay. Meine Fenster aus. Hier ist doch Urlaub. Oh, habe ich einen neuen Auftrag? Nein, schade. Die wollten zu essen. Die essen aber Gemüse. Gerade sind keine Karotten fertig. Ja. Mindestens zwei. Zwei können sich hiervon ernähren. Ich habe eine Nachricht von den Ortens. Irgendwie so cooler Name, so fancy pants-artig. Versteht, was ich meine. Ranch für die schnellste Hand von Erden. Ja, wir haben weiter das Thema. Ich bin gleich da. Nicht jeder von euch muss jetzt hungern. Ich habe etwas für euch mitgebracht. Jetzt euer Wette. Das ultimative Gehege. Und dafür kriegt ihr auch eure Weiterentwicklung. Ja. Und du gibst mir Applaus. Ich habe eine Farbe auf dem Aua.
Vielleicht gerade so für das, was ich wissen will. Und zwar kann ich jetzt hier einfach. Und dafür. Tada! Ein Garten! Hier wachsen jetzt die Früchte. Und wie viele Früchte? Das kann ich alles trinken. Fruchtbarer Boden, Sprinkleranlage und das Schleimscheuche. Und weil ich jetzt 2 funktionierende Slime-Gehege habe, würde ich sagen, beende ich diesen Part von Slime Rancher. Kurz nachdem ich nochmal hier reingeguckt habe, weil wir hatten ja noch eine Nachricht von Otis. Okay. Ihr wisst ja schon, was ich immer sagen würde mit solchen Nachrichten, aber hiermit würde ich sagen, danke fürs Zuschauen und bis zur nächsten Episode. Ich gebe euch ein kleines Geheimnis. Nach der dritten Folge Slime Rancher wird ein Livestream kommen. Ihr könnt zugucken, wenn ihr wollt. Der Livestream wird über Slime Rancher gehen, bevor ihr euch fragt. Dann, okay. Tschüss.